sieht schön aus, der Flieger. Sieht schon, ich bin schon letztes Jahr. Ja, der war bei den Armen. Und bei den über 50ern. Ja, geil. Sag's dir, ist mir egal. Aber sieh, wie sich das Geld nicht anschaut. Wir buchten Bolt und wir warten 2 Jahre. Sind wir wieder auf Tour mit dem Boot, ja? Ja. Ja, wir holen ein Boot, ja. Der Bolt. Hol den Armen, ja. Ja, das Boot ist richtig Arschschild, ne? Boah, mir wird weiter wie Schreiber. Die Kamera ist halt echt scheiße zum Transport. Nicht nach. Doch. Ich gehe ernsthaft mit Blechkamera. Du buchst die Zentrumwand, dann nichts. Nein, den buche ich auch nicht. Du bist ein Rideshare, also. Ich bin ein Bus, Junge. Nein!